Wir sind Berliner Kinder gezogen und wir nicht. Da ich uns nicht am Scheinermann gefragt habe, ob du über mich was erzählst. Er hat gesagt, du hast so viel Müll über mich. Er hat gesagt, entweder vertraust du mir oder nicht. Ich bin nicht mehr so gut. Ich wollte nicht sagen, alleine hier in Berlin. Das fand ich alles scheiße von dir. Ich bin nur zu den Mädchen gegangen, die ich kenne. Ich habe keine einzigen Freunde, ich habe niemanden eingepackt. Weil ich manchmal, ich habe da nichts damit zu tun. Ich habe deine Maiken noch nie eingepackt. Das hab ich doch auch gar nicht gesagt. Junge, mach mal, ich kenne mich mal. Lass mich mal, ich will mir das heute anziehen. Ihr beide seid lecker. Ich wollte nur so ein geiles Roto. Geht mir am Buckel vorbei. Ich kenne dich auch ganz wie du. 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 Nur weil du halt drei Jahre älter bist. Wieso drei Jahre älter? Ey, ey, ey. Denker jetzt, Denker, Lenker. Oh, Junge. Ich kenne dich nicht. Ich kenne dich nicht. Mein gerade ist hier. Ein gerade ist hier. Das geht schon mal. Ich kenne dich jetzt. Ich kenne dich jetzt. Ja, ich kenne dich. Ja, bitte. Überall. Ich kenne dich. Mhm.